Da bin ich anderer Meinung. Das erste Totem. Das ist das zweite. Oder umgekehrt, weiß es nicht mehr. Und da müsste jetzt das dritte ankommen. Wir sind da irgendwie in dieser Werwolfhöhle rein, in den Weisslauf, unterhalb von Jorrvaskr, dem Wikingerschiff, wo der Gefährte gehört. Jetzt suchen wir mal Daela, um zu schauen, ob sie noch weitere Aufträge für uns hat. Sali du! Ihr seid jemand, der für Ergebnisse sorgt. Das gefällt mir. Ich suche nach Arbeit. Einer der Jarl hat uns um Hilfe gebeten. Scheint, dass sich Raubtiere dort niedergelassen haben und Bauern und Reisende angreifen. Gut. Jemand muss da rausgehen und sich um die Bestien kümmern. Also machen wir's. Seid vorsichtig. Tiere sind bei weitem nicht so berechenbar wie Menschen. Da bin ich anderer Meinung. Absolut anderer Meinung. Aber das ist ein anderes Thema, Leute. Gut, wohin müssen wir? Ich find's nicht. Ich find's nicht. Und ihr so? Hey du. Ist das nicht erlaubt? Habt ihr Ratschläge für mich? Ich suche immer noch nach Arbeit. Ihr habt bereits einen Auftrag erhalten. Ja, Kümmert aber euch um diesen. Okay. Aber Ela, sag Bis mal. zum nächsten Mal. Wohin Es müssen ist wir? nicht Aela, oh, Aela, oh. Okay. Leute von heute, ich hab Gut, keine Ahnung. aber trotzdem stimmt es nicht. So viel da. So viel dazu. Wir machen es anders. Wir machen es anders. Wir laden den Spielstand nochmal. Aha. Hi. So, Dali. Da sind wir wieder. Daela ist immer noch am Bett. Das ist, glaub ich, ihr Lieblingstotem da hinten. Gut. Wir sind noch dran gewesen, die Totems zu suchen. Und das da, wo sie jetzt am Anbeten ist, ist das zweite gewesen. Da da hinten ist das erste. Warte, so sieht man's besser. Da ist das erste gewesen. Da ist das zweite gewesen. Sorry, schnell. Wo kannst du durch? Und da da wird das dritte sein, das wir müssen finden. Und da dabei kann uns dort die Kameradin weiterhelfen. Ja, sorry, aber du? Ein Bürger von Winterfeste hat uns um Hilfe gebeten. Offenbar ist ein Raubtier in ihr Zuhause eingedrungen. Jemand muss die Bestie erledigen. So machen wir's. Seid vorsichtig. Tiere sind bei weitem nicht so berechenbar wie Menschen. Ridiculous! Ridiculous! Well, so much for the easy part. Okay. Da rauf müssen wir. Winterfeste. Meine Grüezi Aufgabe ist es, dem miteinander. Jarl zu dienen und nicht meine Zeit mit Reden zu verschwenden. Wir halten dich nicht auf, keine Angst. Der Kaiser hat jetzt das Sagen, was? Kann ich Jetzt hätte ich lange Lust zum dauern, bis auf Baden, diese wenn ich das zwei sehe. Ja, Justimoren, ihr wisst Hätte schon, ich einfach diese Lust, zum in die Elfen, Berge zu gehen. die sie uns anfangen zu piesacken. Wieso gehst du nicht? Ja, wir haben Frühling. Uah! Kehre zu Aela zurück, so machen wir's. Aela, was meinst du? Habt ihr Ratschläge für mich? Nein, aber der Bär ist tot. Der Eigentümer dieses Ortes ist sicher erleichtert. Und bezahlt hat er auch schon. Schön. So, gehen wir jetzt grad die anderen Totems suchen. Der Jarl von Winterfeste hat uns um Hilfe gebeten. In dem Fall nicht. Scheint, dass sich Raubtiere dort niedergelassen haben und Bauern und Reisende angreifen. Jemand muss da rausgehen und sich um die Bestien kümmern. Okay, machen wir. Ich wusste, dass wir auf euch zählen können. Schon, gell? Kümmert euch umgehend darum. Ja, Niemand so. will, dass ein Tier in seinem Zuhause herumstreunt. Okay, du. Dann halt. Aber nachher gehen wir gut hier gut Totem suchen, okay? Einverstanden? Ich habe gehört, dass ihr angeblich stärker seid, als ihr aussieht. Den Satz Vielleicht müsst ihr können wir eigentlich mal auch ins zusammen Bingo auf die Jagd reinnehmen. gehen. Ich habe gehört, dass ihr angeblich stärker seid, als ihr aussieht. Da würde jedes Mal, wenn wir einen Gefährten-Quest machen, würde er eine Linie vollbringen. Mein liebster Saufkumpan. Besorgt mal ein wenig Met. Stimmt, dann müssen wir mal Met besorgen. Das könnte man auch wieder mal machen, wenn wir dran denken. Gut. Möchten Sie? Jawohl, möchten wir. Schneeschleier, Zuflucht. Da in der Nähe sind wir letztes Mal gewesen. Pfeifende Mine. Gehen wir mal da hin. Sachte, Leute, sachte! Findet ihr das anständig, hä? So von hinten angreifen, so aus dem Hinterhalt raus. Voll nicht okay von euch. Voll nicht. Da hinten haben wir noch nicht so viel entdeckt, habe ich das Gefühl. Ist das Banditenlager? Wenn ich da für ein Vieh komme? Ah. Ein Haken. Hakenfleisch, Hakenzeichenspalten. Und die nehmen wir mal mit. Ah, du bist sogar. Okay, du gehörst ja uns. Sonst wäre jetzt irgendwie gestanden stehlen oder so. Machen wir natürlich nicht, wir sind ja anständig. Wir sind ja wohl erzogen. Da wartet noch jemand auf uns. Düsterküstenhöhle. Sind wir da richtig? Hüpf, hüpf. Hüpf, hüpf. Ah, da. Machen wir so ohne Pferd. So, ich spiele zu wenig Skyrim, merke ich gerade. Ich habe die andere Spiele angefangen zu spielen. Und zwar World War Z. Dann habe ich wieder lang Resident Evil gespielt. Und dann habe ich noch Gran Turismo 7. Honestly, don't you two read? Und einfach ein bisschen alles querbeet. Aber nichts ist so cool wie Skyrim. Oh. Hoi! Geh weg! Ich korrigiere. Nichts ist so cool wie keine Ahnung. Ich weiß nicht, ob das eine gute Idee war, ohne Lydia da herzukommen. Nehmen wir Funken. Nein, nehmen wir Flammen. Ich glaube, ein Eistroll hat nicht so Freude an Flammen. Macht das Sinn? Schon, oder? So. Grüezi. Hat er das schon gesehen? Der hat das noch nicht gesehen. Oben der Schatten. Vom Ziel. Ja, richtig Schiss vor diesen Sch. Oh, da sind zwei! Lucky we didn't panic. Mami! Mami! Nein! Komm zurück! Wieso nahmen sie immer ohne Lydia da? Ne? Können wir das sagen? So, komm, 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 komm. Komm da. Komm. Wird langsam warm da drinnen. Oh, Mami. So. Nein, kannst wieder gehen. Geh wieder heim. Gang wieder heim. Gang wieder heim. Ich getrau mich nicht, Leute. Ziel Himmelsrand. Nein, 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 ich will nicht raus. Ich will nicht raus. Bogen der Schatten. Ich nehme einerseits Flamme. Und andererseits so. Wieso schreist du nicht? Wieso schreist du nicht? Oder wieso blitzest du nicht? Ja, Leute, immer wieder reinkommen, ist zu lang her. Zaubertrank. Wundertrank. Heilig. Machen wir so. Klappt so nicht, Leute. Oh. Wir machen es anders. Wir gehen Lydia holen. Ah. So, machen wir noch ein bisschen Werbung für Haneburger. Bestes Haneburger aus dem Bodensee, nicht wahr? Frisch gesprudelt. Mit. Darf ich jetzt echt keine Werbung machen? Also ich sage jetzt nicht mit, dass ich es gesprudelt habe, weil ich werde nicht dafür gezahlt. So, weiter im Text. Bevor wir jetzt irgendwie eine ganze Aufnahme machen und merkt, ohne Ton nicht so geil, probieren wir da jetzt einmal aus. Buppi, buppi, bubi, buppi. Buppi, buppi, bubi, bu. Sie lernt's nicht. Sie lernt's nicht. Ich bin dafür, dass wir so eine Brücke machen. So von den Drachenfischen da runter auf Jorrvaskr oder zum Jorrvaskr. Oder einen direkten Reisepunkt, so einen Schnellreisepunkt. So komm, lauf. Ich bin mir jetzt gewöhnt vom anderen Spiel, das ich ab und zu spiele, dass wenn man den Joystick runterdrückt, dass man dann rennt. Und das Problem ist, so sehen das ein bisschen besser, weil so bei dem Spiel ist es so, wenn man den Joystick runterdrückt, dann geht man so in die Deckung. So. Beim anderen Spiel ist in die Deckung gehen, den Rundum drücken. Also den Kreis. Und da ist mit dem Spiel eben nicht so. Darum, was auch das Spiel ist World War C, wenn ich's recht, nein, World War C, doch, wenn ich's recht im Kopf habe. So.